Grüezi mitenand, herzlich willkommen, Spritey Fox. Hello, hello, miteinander. Saleti. Ja, wir sind wieder mal in der Luft gsi. Kopf. Daily, immer wenn man sich so viel vornimmt. Aber ihr könnt euch sicher vorstellen, wie wir so uns gedacht haben. Ein bisschen länger will ich in der Luft bleiben, aber es hätte nicht sollen sein. Ne? Ja, was hat es denn da noch? Hat es da noch so Chats? Nicht, ne? Also ich habe noch einen. Also ich habe, ja. Ja, Ich wenn kann wir noch ein nicht bisschen das jagen. dritte wieder mal Boeing fliegen, weißt du, so drei Boeing nebeneinander. Dann können wir auch. Und vielleicht kommt uns noch irgend in der Luft noch irgendetwas Cooles in den Sinn. Oder jetzt schon. Ja, dann komme ich auch mal, ne? Sie sind zwar noch relativ sensibel. Ah, du hast Selbstmord gemacht. Jawohl. Ja, wieso machen wir das überhaupt? Um mich auf meine Ferien einstimmen? Genau. Zum Flug vorbereiten. Ja, genau. Flugangst abtrainieren. Ich habe eher Angst, dass mein Koffer nicht ankommt. So, schon mal Ja. gehabt. Beim Hier- oder beim Heimfliegen? Ja, so einmal Chicago und einmal zu Vietnam. Gut, zu Vietnam erwartest du so Zeug auch, oder? Chicago ist erst am anderen Tag gekommen. Das Problem, das wir das mal eben haben, ich fliege auf Atlanta. No! Oh, das hat schlecht, ey. Nee. Also ich fliege auf Philadelphia, muss dort umsteigen, dann auf Atlanta weiter, von Atlanta gerade das Mietauto und das Hotel ist etwa 2 Stunden weg von Atlanta, oder? Und wenn der Koffer nicht dort ist, dann habe ich schon das Problem. Weil dann, ja, muss ich in der Nähe bleiben. Das Hotel geht schon mal flöten. Aber ja, ich habe 5 Wochen Zeit zum Warten. Eben. Dort ist das Zeug günstig. Kannst du neues Zeug Ja, kaufen. voll. Walmart, ey, alles neu kaufen. So, ja, ich bin jetzt ganz alleine da oben. Ich werde gerade penetriert. Was? Penetriert? Vom Schulter? Jawohl. Aha. So, Ja, ziehen hoch, sehen die ziehen mich? hoch. Ne, wo bist Ja, da so ein bisschen da wieder Richtung Flughafen. Du musst ein bisschen links. Welcher Flughafen? Ja, das Sandy Shores. Aha. Ah, ja, das ich ist bin glaub im ich direkten. Siehst du mich? Ich fliege unter dir durch. Ja, viel Glück. Unter dir durch! Oh. Ja, wieso fliegst du nicht unter mir durch? Ja, weil du abgezogen hast. Ja, das war eine Challenge gewesen. Aha, so hast du mich wollen. Siehst du, ja. Muss ein bisschen herausfordernd sein. Bist du eifersüchtig Dann gewesen? einen Rewind machen. Rewind. My Fly. Schulti, mach dann mal einen nehme ich Rewind, kannst du das? Ja, das kannst nur du nachher später noch rausschneiden. Aha. Nein, weißt du, der Ton, der Platten macht, wenn sie auf die andere Seite drehen lässt. Kannst du das nachmachen, das DJ? Ja, genau, so in dem Stil. Das ist wie ein Ross, das Husten hat. Wie machst du das? Ja, genau, noch ein bisschen höher. Oh, da ist ein Boot. Das Boot. Hey, weißt du das Sag jetzt? mal. Bin irgendwie ratlos. Sollen wir Mission machen? Ja, Ja. ich glaub, gescheit, Ich denke sonst. schon, das ist auch wieder mal die Hose. Ja. Es geht alles so in die Hose in letzter Zeit, hä? Das ist alles nur, weil wir den Gary Müller so verarscht haben. Oh. Rechtzeitig ab. Ja, jetzt haben wir schlechtes Karma auf uns. Ja. So ist dann das gut. Ja. Wunderbar. Frau, Kind, Freund, Ist- alles gesund und zweig. Startest du den Job, Jaco? Ich würde sagen, ja. I'm the job starter. Wie geht das schon wieder? Firestarter. Eierstarter? I'm the selfie starter. Gary Selfie Starter. Hast du The Last of Us, Jacko? Was bin ich? Bist du der Letzte in der Letzte? Hast du Last of Us? Last of Us, das Game? Yes. Nein. Aha. Last of Us. Oder Ich doch? Gemeint, du hast es auf die, Das, mit denen. Ah, mal, du hast es doch. Du hast es doch, das ja. ist die mit diesen Pavian-Grinden. Ja, mit den Pilzgrinden. Mal, Ja. mal, ich habe es effektiv. Hast du mal Multiplayer gemacht? Nein. Ich habe nicht mal gewusst, was man kann. Ah, okay. Ich habe es Wieso? eben gestern gemacht. Ist noch witzig. Schon? Also es ist halt so mehr ein bisschen schleichen und so, aber ist doch noch witzig. So Ja, für und wer bist du? zwischendurch. Ja, es sind da Menschen gegen Menschen. Also es spielt immer so ein Viererteam gegen ein Viererteam. Ah, Du du musst bist nicht gegen die geblindeten Psychopathen? Nein, gar kein Dings, Pilzmenschen. Ich weiß gar nicht, sind das eigentlich Mutanten? Sind das mal Menschen gewesen? Ja, Bis dann so etwas Rotes auf dem Grind oben gewachsen ist? ja, bis die Sporen eingeatmet haben und dann, ja. Ja, ist noch Ist eine heavy, heftig. tragische Geschichte. Spuren. Glück haben wir das in der Schweiz nicht. Ebola-Spuren. Mal Freund, was ist denn da? Freunde, die GTA spielen, haben die null. Haben wir die Einladung bekommen? Ja, Nein. jetzt gerade. Vom Eragon Games. Rauch. Ah, jetzt. Rauschverbot. Rausch. Ah, da alle eingeladen. Kommt mir bekannt vor. Ich brauch den Knot beim Rauschverbot. Last Mit Bruder of Us. GTA. Haben ihr gehört? GTA? Sie Wird haben, supergeil. irgendjemand haben sie interviewt von Rockstar. Und dann haben sie gesagt, ich sage euch, oder nicht einmal einer von Rockstar, hat gesagt, GTA, das wird euch aus der Socke hauen, aus der PS4. Das wird so brutal. Ja. Ein nicht von Rockstar. Ein gekaufter. Ja, jetzt bin oder ich was? nicht sicher. Wahrscheinlich wird es einen rechten Unterschied machen, ob es einer von Rockstar ist oder ein anderer, das gesagt hat. Das haben sie bei dem schon gesagt, für PS3. Wird uns aus Ja, den Socken hauen. Vor allem der Online-Modus, der hat uns ja recht aus den Socken gehauen. Ja, Die ja ersten von paar Wut, ja. Tage. Hä? Von Ja. Wut, ja. Na gut, ist schon geil. Heutzutage ist man einfach sehr anspruchsvoll, gell? Ja, Ich mein, sorry. langsam funktioniert er. Ja, eh. Einigermaßen. Ja, man denkst, dass ich früher im Super Mario schier verreckt bin und jetzt finde ich so GTA. Ja, langweilig. Also der Sprung von Nintendo auf Super Nintendo, bist schier verreckt. Das ist wirklich geil gewesen. Der Super Mario World. Dort hat ein Skier auspackt. Wenn ich gewusst hätte, wie. Kennst du den Seth Bling? Welcher Häftling? Der Seth Bling. Nein. Ja, das ist einfach ein YouTuber. Der macht normalerweise Minecraft-Videos. Ja, wer Aber- aber denkt. Aber im Moment macht er so Speedrun Super Mario. Oh, das sind Psycho-Speedrunner. Ja, unglaublich. Der spielt Game um Game um Game. Er probiert irgendwie innerhalb von 10 Minuten das ganze Game durchzuspielen. Ja, und ist er auch gut. Also. Ja, weißt du, er weiss alle Trickwege und versteckte hinten Dingsbums und der muss genau die richtige Abfolge machen und dann kommt immer genau gleich. Der hat alles im Kopf. Aber ich glaube, da darfst du wirklich kein Leben haben, wenn du so etwas willst machen willst. Speedrun. Ja, wirklich, ja. Und welche Version von Mario Kart gamet er? Also nicht Mario Kart, Super Mario World, Super Mario. glaube ich. Also da mit dem Yoshi. Okay. Scheißdreck, das ist ja stinklangweilig. Also ich weiss nicht, vielleicht Also. hat es wieder seinen Reiz. So. Ja, darf eigentlich keinen Fehler machen, oder? Das ist am Arsch. Ja. Aber weißt du, wie du drehst durch? Du kannst das Ja. Land schon auswendig und du musst immer noch tausendmal gamen. Ja. Gut, aber ja, der macht da sonst so das Geschmäus. Speedrun. Oder er ist hure gut und schafft es immer. Ja, Könnten wir doch kannst du auch mal schauen, anfangen. GTA 5 Speedrun. Ja, es gibt so einen YouTuber, der Tonski oder wie der heißt, der macht mit Chats immer so krankes Zeug. Der Mit hat den was? Weltrekord auf dem, Aha. mit den Chats und so. Der hat den Weltrekord geknackt beim, Im GTA? wie heißt das Update, das da gekommen ist? Jetzt San Andreas Flight School. Ah, so, okay. Also einen habe ich gehört, wo GTA 3 irgendwie, ich weiß nicht mehr die Zeit genau, aber hure wenig, irgendwie so Stunde und 40 oder so, spielt das GTA 3 durch. Wo ich irgendwie, Okay, was weiß ich, nicht schlecht. 15 Stunden gebraucht habe. Ja, ein paar Tage. Ja. Das ist unglaublich. Aber ich habe noch nie einem zugeschaut, ehrlich gesagt, Speedrunner. Aber, ja. Ja. Schon noch Du musst auf Twitch. Also, kannst schauen, live. Ah, die macht das live? Ja, zum Teil schon. Ah gut, ja. Ja, vor allem live. Hast du mal Twitch gemacht? Nein, noch nie, nein. Musst du mal schauen. Ist das alles Livestreams, Twitch? Ja. Twitch. Da kannst du jedes, also ja, all die Games halt, wo du darfst streamen und so, siehst du dort. Okay. Ist Könnte das man mal sicherer machen. als Live Selfies? Session. Ist Oder warte, sicher? ich lese noch schnell vor, was wir da überhaupt machen müssen. Unbedingt. Also, Rauchverbot. Hey, ich habe erfahren, dass ein paar dreckige Vagas-Typen eine Ladung Redwood-Zigaretten geklaut und zum Bahnbetriebshof in El Burro gebracht haben. Wenn LD, was ist LD? Keine Bundeslandes- und transdimensionalen Steuern auf die Kippen latzen muss, könnte er damit nicht Kohle machen. Klar soweit? Nein, ich habe nichts verstanden. Dann klau den Anhänger und bring ihn zum Depot. Das habe ich verstanden. Springt was für dich raus. Springt was dabei raus für den Fuck. Ich kann nicht mehr lesen. Seit ich weiter weg vom Fernseher, gar nicht mehr. Feldstecher holen. Also Achtung, sind ihr bereit? Noch nicht Nein, ich bin zielen? noch zu Fuß unterwegs. Warte, ich muss mir zuerst Ja, jetzt noch. ist schon spät. Was geht's so genau? Kollegen umbringen da. Die nicht Kollegen. Vagas-Typen, Still den ja? Anhänger. Die Raucher da. Du, was- Ah, ich habe einen getroffen. Oh, das ist viel zu viel zum einfach so reinrennen. Ich will auch springen. Aber das ist da hängen nicht Sprengies. springen. Hä? Ach so. Ja, ist gut, sagst du das ein bisschen früh. Da kommen ein paar, hä? Hallo? Nein! Hallo Freunde, alles klar? Hallo Freunde! Oh oh. Mein YouTube-Channel. Nein, Selber ich schlag mit Judo. der Faust ins Zeug auf. Oh, die sind schon aggressiv da. Aber zum Glück sind die KI so schlecht. Was heisst KI eigentlich? KI heisst Die das. Kies. Aha, KI. Aha. Ist ja Mein klar. Geld. Nein, was heisst das? Ich hätte jetzt gesagt, künstliche Intelligenz. Nein. Richtig. Ja, aber das macht keinen Sinn. Wieso nicht? Computergegner. Ja, ich sage ja, Kannst du sagen. ich sage die KIs. Das ist Aha. künstliche Intelligenz. Ja, oder AIs müsstest du sagen. Was ist denn Ja. das? Englisch. Artificial Intelligence. Passt mir auch nicht. So, tust du uns beschützen? Ja, pff, Jacko schützt. kann ich schon, aber Ungeschützt. ich habe nicht das Gefühl, dass da groß etwas passiert. Ja, kommt sicher eins, zwei Autos. Mhm. Ich bin einfach nicht so der Anhängerführer. Du bist nicht so ein anhänglicher. Du bist nicht so ein anhänglicher Führer. Ah, aber 1,8 Kilometer schaffst Naja, da kommt ja kein Schwanz. Hättest du gerne, ne? Ja. No, no, Jerry. Jerry, Jerry, Jerry. No dicks. Kein Schwanz kommt. Du, ich und der Knott haben das neue Spiel ins Leben gerufen und das heisst Rate die Episodenzeit. Knott, was ist dein Tipp? 17 Minuten. Schulti, 22. 13 Minuten 59 Sekunden. Ei, ei, ei. Nee, das ist einer, der einfach immer mehr bietet, als der andere sagt. Nächstes Mal sagst du zuerst, Jacko. Das ist ja Sag können ich, 13 Minuten und 1 Sekunde. Ich könnte auch mitwetten. Ja? Wir müssen auch ein bisschen die Cinema View mehr nutzen. Vor allem so bis Tanz und so. Also, Die kommst noch du überhaupt... ganz, ganz heikel. Ganz, ganz heikel. Ja, ich wäre dafür, dass wir überhaupt das Tanz machen, wobei das machen Mit dann dem Torglitch erst und so dort wäre noch geil gewesen mit Cinema View. Torbitch. Schön, rumzwirbelt. Zwirbler-Triologie. Trio Lodli, Jodli. Ich will aber irgendwie da. Jetzt weiss ich wenigstens, dass Triologie nichts mit einem Trio zu tun hat. Indirekt. Schon. Mit Nein, einem scheinbar nicht. Dreier. Und ich habe dich doch mal gefragt, was wäre, wenn es vier wäre, dann wäre es aber kein Quartett, sondern Quadrologie. Quarantäne, irgend so etwas. Ne. Wenn wir noch das Rennen anhängen. Aber haben wir es nicht von einem Trio gehabt dort? Zeitlich lange. Nichts von der Trilogie gehabt. Ja, ich finde es gut, dass wir schon Whatever. Was haben wir da? Das habe ich Oh, noch nicht. Speedway. Ja. Oh, das habe ich schon. Oder Das habe haben wir ich schon, ja. Ja, Speedway ist zwar immer lustig. Nehmen wir den. Es gibt. Ah ja, das ist lieber als. Schau, das Parkhouse. Hab ich noch nicht gemacht. Trilogie. Ja, erzähl weiter von dieser Triologie und Ja, ich Quadrologie. versuche gerade etwas Interessantes euch zu erzählen, aber Ja. Was er dann eine zweifache Biologie? genau. Und eine Wahrscheinlich, einfache ja. Zoologie. Mastrologie. Ja, Vierteil. Vierteiler ist eine Tetralogie. Tetra, Wie das ja, Tetrapack. okay. Ja, weißt du noch? Wie ist jetzt das? Tetrapack hat vier Seiten. Nein, das Tetrapack hat früher anders ausgesehen, wie ein Tetraeder. Ja, eben, früher hat sie dann von vier Seiten gehabt. Ja, vier Ecken, ja. Tetralogie. Nein, Tetra ist vier. Aber eben, es ist wie ein Quadrat gewesen, einfach sind die gegenüberliegenden Seiten 90 Grad verdreht gewesen. Nachher hast du so einen Inhalt gehabt. Simson kommt auch noch. Am Schluss hast du so vier Dreiecke gehabt, die dann das Tetraeder ergeben. Das ist so seitlich verzogen. Darum gewesen. heisst Tetrapack, ja. Müssen wir es jetzt eigentlich umbenennen auf Octopack oder so. Hä? Ja. Drecksaupack. Ja, und wie heisst der fünfte Teil? Der ist eigentlich einfach, oder? Wenn man überlegt. Synkologie. Nee! Ist eher, denke ich, noch das amerikanische Verteidigungsministerium. Das Pentalogie. Pentalogie, genau. Okay. Centorno? Centorno? Okay. Ja, weiß Jo. nicht. Centurno. Sechsteiler ist Sextologie. Hextalogie. So weiter und Hex? so fort. Nein, das ist doch 12. Hextalogie ist Sechsteiler. Heptalogie ist Siebenteiler. Was haben wir noch? Septologie. Zweiteiler ist eine Dilogie. Dilogie. Bilogie. Ja. Da ist ja Dilobie und Dilogie ist der Philomenie. Pädophilie. Oh, Philly, Cheese, Jerry. Cheesesteak, kommen wir gerade in den Sinn. Oh shit. Ist das auch von Bringst Pädophilie? du meinen mit? Hast du aber einen Pädophile lustigen Cheesesteak. Centorno genommen. Was, wer? Oh, das ist ein anderer. Der Simser ist noch da. Simser, Bimser. Simser. Ja, im Rennen ist er immer dabei. Philly. Philadelphia. Philly, Käsesteak. Cheesesteak, ja, ist schon schade, gibt es in der Schweiz nicht. Ist hure fein. Hey, oh ja, hure Zentrono ist schon schneller als mein. Du musst Wind Shadow nutzen. L Wind Shadow. Hey, ja, kannst du denn? Bis wir weg sind. Ist kein Schatten mehr um. Oh! Ja, aber du bist doch ein Schatten deiner selbst. Kannst du das nutzen? Mein Schatten nicht. Nein! Nein, das. Nicht Nein! das- Gott, Nein! Elli, wie kann man so Jetzt einen kommt Arsch der auch sein? noch, ey. Ei, Kommt der ei, auch noch. ei. Ja, wirklich. Und du liest da am Zeug rein, oder? Hey, was macht der? Manchmal spinnen die Autos einfach. Fährt extra langsam. Hey, Checo. Schulti, Mann, was ist denn? Nur ein Verkehr, Scheissdreck, Gacki. Den Anschluss verloren. Nein, wir sind ein gutes Duett. Jetzt können wir uns gegenseitig Wind Shadow geben. Merci. Wie ist jetzt der Zweier? Du. Dopplogie. Duplogie. Dialogie. Biologie, Biologie. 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 Ist das Geile irgendwie. Dialogie. Geile Gay. Geile Gay. Geile Gay. Wer ist auch erst? Smser. Gast. Ah! Simser Stranger. Das nervt, das traurige Hure Futzrennen. Wow, nein. Auch ein Adder, aber ein Tune. Noch schnell eine Pirouette eingebaut. Simser hat als erster Nein, nein. beendet. Lack ihr Arschwichsers. Was? Arschwichsers. Selber Arschwichser. Nein, das Rennen, das ist zum Abkotzen. Huah. Ja, da bin ich halt wieder mal für da. Gottverdammt. Jetzt sollen wir Sting rein, oder? Volle Was ist denn da für eine Art? Ja, scheiße. Für da, oder? Quattro stagioni. Tetra Stazioni. Ja, es ist wieder mal sehr lehrreich gewesen, das Mal mit euch. Absolutely. Absolutely. So, Ludi. So, Ludwig. Ja, also. Ein Like. Schnallen die Hosenträger fest und bis gleich. Ja, bis bald. Ciao. Ciao zusammen. Salut.